Ein jedes Tierchen hat sein Pläsierchen. Viel Freude hat der Affe dran. Zieht er des Herren Handschuh an. Der Gockel vor Vergnügen strahlt, weil er jetzt auch auf Leinwand malt. Es übt oft an der Wissenschaft. Der Papagei des Schnabels Kraft. Das Bienenvolk behandelt gern des Bauern Nas als Blumenstern. Dem Ochsen passt's, herumzutreten in wohlgepflegten Blumenbeeten. Bei günstiger Gelegenheit der Schnauze an der Wurst sich freut. Doch Jolly mit dem Hausschuh hier hat noch viel größeres Pläsier. Ein Droschkengaul, der hungrig ist, mit Lust gemachte Blumen frisst. Den größten Spaß hat Putz daran, wenn er mit anderen singen kann. So hat, dem Menschen gleich, das Tier an dem und jenem sein Pläsier. Doch was oft störend wirkt, ist das, es macht uns wohl nicht immer Spaß, was einem Tiere Lust gewährt und umgekehrt.